Jinderberg meine freunde was geht ab heute mal wieder ein kleines ersten runden im jahre 2020 und heute spielen wir genau dieses spiel hier was für minecraft digga warte mal was für minecraft digga ist dich man doch kein mensch was ist für scheiße hier gleich schon abgeschlossen let's go black ops 1 gönnen wir uns heute meine freunde ja starten wir rein aber bevor wir rein starten ich muss euch das einfach mal zeigen digga damit meine lichtverhältnisse damit meine lichtverhältnisse hier beim aufnehmen stabby sind guck mal was ich hab digga nicken baustrahler digga ja mann ja mann digga aufgestanden ich bin noch komplett amal komplett richtig das war einfach mit der beste ladescreen ich drücke mich wieder hinsetzen auf entspannt normal starten wir mehr spielereien hier ich bin noch ein bisschen kräkt kräkt sniping auf kräkt oder was ha richtig gek gezogen digga ja mann ja mann geht doch rauf du pisser ja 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 nein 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 ich schwöre nein Erste Runde wird nicht hochgelassen. Was? Wie ich geschockt hatte oder was? Digga, das kann ich nicht hoch haben, Digga. Digga, es ist 30 Grad draußen. Erste Runde händisch sitzen mehr als keine Ahnung was. Ganz Katastrophe. Junge Mann Digga, was ist das? Was ist meine erste Runde? Ich spiel, ich schwöre es doch nicht. Einfach nein, Digga. Direkt am rumholen, ist schlimm. Guck mal, aber guck ihn noch mal an, Digga. Warum hängt da die ganze Ecke? Feindliche Vorräte unterwegs. Digga, das... Ich schwöre, das kann nicht sein. Ich schwöre, ich schwöre. Ich schwöre, ich schwöre. Digga, mal, als wenn ich nicht drauf bin. Spionageflugzeug hält sich bereit. Feindliches Spionageflugzeug am Himmel. Bereit das feindliche Radar zu stören. Ich schwöre, ich schwöre. Ich schwöre. Konterspionageflugzeug jetzt in der Luft. Sie sind blind. Junge, ich hitmarke aber auch echt spiel, muss ich grad sagen. Nicht so geil. Enemy down. Enemy down. Enemy down. Digga, waa? Ich, wie viele, kann man denn Hit marken? Ey, hübsch die. Jo, Digga, mach mal nicht zu Hause, man. Verbündete Fernlenkladung unterwegs. Verbündetes Spionageflugzeug unterwegs. Der Sieg ist nah. Gebt nicht nach. Digga. Oh, nein. Einfach nein, Digga. Er legt Claymore den Ausgang und hält die andere Täter ab. Kann man so hetzlich sein? Ja. Verbündete Vorwärter unterwegs. Der reicht doch drauf, oder nicht, Digga? Ding ist, beim Black Ops 1 kann man einfach nicht zu Bay of Drugs gucken. Stimmt, ich. Das ist meine Meinung. Komm, lass den da oben. Den gönne ich mir jetzt, Digga. Aus, das ist ein Sieg. Ich geh nur so gut zu können, Digga. Pisser, Digga. Guck mal, schon wieder... Achtung! Deine Claymore hat einfach nicht gezimmelt. Habt ihr das gesehen? Deine Claymore hat nicht gezimmelt. Gut gemacht, Team. Du kannst den ganzen Tag geschimmelt hast, Junge. Was ist mit dir, Digga? Deine Mutter hat dich richtig in den Arsch gefickt. So ein Deng, Digga, polnischer Schwanz. Zweite Runde nimm ich auch noch auf, gucken, was da rumkommt. Was? Nein, so viel kann ich nicht. Digga, maaam. Digga, warum Hit mach ich auch direkt den ersten? Das ist ein schöner Line-Up-Fahrer überall, Digga. Ärger hat mich grad, Digga. Das ist ein schöner Multidentler. Er ist getroffen! Ja, Jumann, ich stehe! Guck mal, ich spawnen Flash! Was ist das, Mann? Rage-Ox, Digga, nicht Black-Ox. Juhu! Ich schwör, ich war drauf, ich schu- Ich weiß nicht, wer das Ding ist. Wenn man was aufnimmt, ja, darf man einfach nicht gleich spielen. Und bleibt nicht spielen, was da ist. Fuck. Kann man auch brauchen, ich denk auch, ob wir uns einfach einfach fangen können. Wir sind in Führung! Blast-Dent, Digga. Unser Spionage-Flugzeug ist in der Luft. Verdammte Vorräger sind unterwegs. Neue, ich soll es nicht so kopfst gehen, dass er dann fängt. Ich guck da, Digga, als wenn ich nicht drauf war, ist mir ehrlich. Als wenn ich nicht drauf war, Digga, bei dem Jump-Shop, Digga. Black-Ox 1-2 ist einfach für Reiz, nicht so. Ja, endlich war kein Hitmarker, Leute. Let's go! Einfach direkter Hitmarker. Hab keinen Bock mehr, Digga, Mann! Ich krieg noch irgendwas kaputt, Digga, Mann! Du Huren-Schmack! Diese Runde lag auch schon sexy, ein Hitmarker, oder? Digga, heftig. Was ist das für eine Scheiße, Mann? Die Amor! Last Stand! Was ist Final Stand, Digga? Last Stand! Verbündete Vorräter sind unterwegs! Das ist echt schlimm, Digga! Und das schlue Wagenflugzeug ist in der Luft! Achso, ich hab schon gedacht... Verbündete Vorräter sind unterwegs! Es hat mit dir der zweite, dritte Shot gehippert, und dann... Dings, der erste kommt, Last Stand! Digga, das ist richtig schwach! Einen nach anderen aus dem Last Stand holen, Digga! Ja, Mann! Jawoll, Digga! Nicht, dass das noch fehlt! Haben wir noch die Leute, die in der Ecke schimmeln! Ja, Digga! Richtig spart! Richtig geil, Digga! Feindliches Spionageflugzeug im Anflug! Wo kann man noch... Der Weg ist nah, jetzt nicht nah an! Guck mal, mein Shot sitzt nicht! Punkt 1! Die Leute haben Last Stand! Punkt 2! Wenn ein Shot von mir trifft! Ist ein Hitmarker! Wie soll man denn so spielen, Digga? Digga! Wohlen, schieß dich mal! Und so ein Stück daneben! Hände schwitzen auch wie sonst was, Digga! Echt nicht! Mission erfüllt! Gut gemacht! Guck mal durch aus und fahren Strand, Digga! Missgeboten Drecksspiel! Ich schwupp alles, Digga! Hohlen wir mal! Hiss dich aus, Mann! Hohlen!